fait jusqu'au 5e jour. Das heißt vom ersten Tag bis zum 7. Tag. Et le 6e jour, il a créé l'homme. Und am 7. Tag, da hat er den Menschen geschaffen. Ça, c'est la parole de Dieu qui dit. Das ist das Wort der Bibel, was es sagt, das Wort Gottes. Il a créé l'homme pour que l'homme soit visible, que Dieu qui est invisible. Er hat den Menschen geschaffen, damit der Mensch sichtbar war, weil Gott unsichtbar war. Pour que cet homme puisse représenter Dieu sur la terre. So, dass dieser Mensch eben Gott repräsentieren kann auf der Erde. Pour que l'homme puisse dominer toutes choses. So, dass der Mensch eben alles eben regieren kann auf der Erde. Dieu lui a tout donné. Gott hat alles gegeben. En quelque sorte, il était le Dieu sur la terre. So, dass er eben alles auf die Welt gebracht hat. Il était dans un paradis que nous ne pouvons pas comparer. Das heißt, dieser Mensch war in einem Paradies, das wir mit nichts vergleichen können. Il a donné l'autorité à l'homme. Er hat diese Autorität an den Menschen weitergegeben. L'autorité de dominer sur les animaux. Das heißt, die Autorität über die Tiere zu herrschen. L'autorité de dominer sur toutes choses. Die Autorität über alle zu herrschen. Et il lui a dit, soyez féconds et multipliez-vous. Und er hat gesagt, seid fruchtbar und vermehret euch. Pour qu'il puisse remplir la terre. So, dass ihr die ganze Erde erfüllen könnt. Mais l'homme qui n'a pas écouté Dieu, Aber der Mensch, der nicht auf Gott gehört hat, et l'homme a péché, c'est-à-dire l'homme a désobéi au commandement de Dieu. der Mensch hat gekündigt und damit hat er dem Befehl Gottes nicht gefolgt. C'est ainsi l'homme et Dieu se sont séparés. Das heißt, damit hat eben der Gott und der Mensch haben sich getrennt. Et c'est à ce moment-là que le péché est entré. Und in diesem Moment ist die Sünde in die Welt hineingekommen. J'avais dit que Dieu est amour, Ich möchte damit sagen, Gott ist Liebe. car le premier Adam a péché. Das heißt, der erste Adam, als der gesündigt hat, Dieu qui est l'architecte de toutes choses, und Gott, der alles eben erschaffen hat, Dieu qui est intelligent plus que tout le monde, Gott, der sehr viel Weisheit mehr hat als alle Menschen. Als raison pour laquelle la parole de Dieu déclare, und deshalb erklärt die Bibel, car Dieu a tant aimé le monde, dass Gott versucht hat, die Menschheit zu erreichen. et il a donné Scheiße, was gibt's da Er alles? hat seinen einzigartigen Sohn gegeben. le second Adam qui est Jésus-Christ est venu sur cette terre. Das heißt, der zweite Adam, Jesus Christus, ist damit auf die Welt gekommen. À cause du péché, il a voulu réconcilier l'homme avec Dieu. Wegen der Sünde ist er auf die Welt gekommen, um uns wieder zurück mit Gott zu versöhnen. Raison pour laquelle la Bible déclare, Und das ist der Grund, warum die Bibel sagt, Jésus-Christ est le chemin, Jesus Christus ist der Weg, Jésus-Christ est la vérité, Jesus Christus ist die Wahrheit, Jésus-Christ est la vie. Jesus Christus ist das Leben. Raison pour laquelle Dieu qui donne la vie, Das ist der Grund, warum Gott eben das Leben gegeben hat. lorsque tu acceptes Jésus-Christ, Weil wenn du Jesus Christus akzeptierst, la vie de Dieu entre en toi. dann kommt das Leben von Gott in dich hinein. Les ténèbres reculent et la vie de Dieu entre en toi. Das heißt, die Finsternis zieht sich dann zurück und das Leben von Raison Gott pour kommt in dich laquelle la hinein. Bible déclare, Das ist der Grund, warum die Bibel sagt, lorsque tu confesses Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur, wenn du Jesus Christus eben bekennst als Retter, Erlöser von dir selber, la vie de Dieu entre en toi. dann kommt das Leben von Gott in dich Tu hinein. deviens une nouvelle création. Du bist eine neue Schöpfung. Raison pour laquelle nous sommes ici, pour que tu puisses devenir une nouvelle création de Dieu. Und das ist der Grund, warum wir hier sind, damit du eine neue Schöpfung Gottes wirst. Pour que tu puisses renaître avec Dieu. So, dass du eben neu geschaffen wirst und dich neu verbinden kannst mit Gott. Dieu ne te juge pas, Gott tut dich niemals verurteilen. les hommes peuvent te juger. Die Menschen, die können verurteilen. Die Mais la können nicht Bible verurteilen. déclare, venez à moi vous qui êtes chargés et fatigués, Aber die Bibel erklärt, das heißt, wenn du müde bist, wenn du erschöpft bist, dann komm doch zu mir, sagt Gott. Dieu va te donner du repos. Gott wird dir die richtige Erholung geben. Dieu va te donner la paix. Gott wird dir den richtigen, wahren Frieden geben. Quels que soient les problèmes que nous pouvons traverser, Das heißt, egal in welchem Problem du gerade durchgehst, mais avec Dieu qui est en toi, il va te donner la paix. aber mit Gott in dir selber wird er dir diesen Frieden geben. Il va te soutenir dans les moments difficiles. Er wird dich mit allem unterstützen in diesem schwierigen Moment, in dem du gerade bist, Parce que Dieu est avec lui. weil du mit ihm zusammen bist. Raison pour laquelle je t'invite, bien-aimé, Das ist dieser Grund, ihr geliebten
warum ich euch einlade, heute, jetzt, in diesem Moment. Viens à Jésus. Kommt zu Jesus. Jésus-Christ va te donner la paix. Jesus Christus wird dir den Frieden geben. Viens à Jésus. Kommt zu Jesus. Jésus-Christ va te donner la joie. Jesus Christus wird dir den wahren Freude Viens à geben. Jésus. Kommt zu Jesus. La protection de Dieu se trouve en toi et à ta famille. Denn du willst der Schutz Gottes in dir und in deiner Familie sein. Lorsque toi tu acceptes Jésus, Das heißt dann, wenn du Jesus akzeptierst, la Bible déclare, erklärt die Bibel, lorsque tu acceptes Jésus, toi et ta famille vous êtes sauvés. das heißt dann bist du dein Haus, dann werdet ihr gerettet werden. Je voudrais vous dire que vous êtes la porte du salut de Dieu. Das heißt, ich möchte euch heute sagen, ihr seid jetzt direkt vor der Tür des Heils von Jesus Christus. Vous êtes la porte du salut de Dieu. Das heißt, ihr seid jetzt direkt vor der Tür des Heils Pour votre famille. für eure Familien. La Bible déclare, Die Bibel erklärt, accepte Jésus comme Seigneur et Sauveur. akzeptiere Jesus als deinen Retter. Jésus-Christ frappe à ta porte, c'est-à-dire à ton cœur. Jesus Christus, er klopft an deine Tür, das heißt, er klopft an die Tür deines Herzens. Lorsque tu ouvres ton cœur, Wenn du dein Herz öffnest für ihn, Jésus-Christ vient, dann kommt Jesus. Jésus-Christ habite en toi, Jesus wohnt in dir, Dieu habite en toi, Gott wohnt in dir. tu deviens enfant de Dieu. Du wirst ein Kind Gottes. Tu marches avec Dieu, Du wirst mit Gott laufen. tu es en toutes choses avec lui. Du wirst in allen Dingen mit Gott verbunden sein. Lorsque Christ est venu sur cette terre, Deswegen, weil Christus auf diese Welt gekommen ist, il est venu sur cette terre non pas pour nous juger, mais pour nous approcher de lui. er ist gekommen eigentlich, um nur uns zu erreichen, sich uns zu nähern. Pour nous réconcilier avec le Dieu le Um Père. uns eben mit dem Vater zusammen zu versöhnen. Jésus-Christ revient bientôt. Das heißt, Jesus kommt bald. Je dis Jésus-Christ revient bientôt. Ich sage, Jesus Christus kommt bald. Lorsqu'il est venu pour la première fois, Da, wo er so das erste Mal gekommen ist, il est venu pour la première fois pour nous réconcilier avec le Père. da ist er gekommen, um uns mit dem Vater zu Mais versöhnen. lorsqu'il viendra pour la deuxième fois, Aber wenn er zum zweiten Mal kommt, il viendra comme un juge. dann wird er kommen wie ein Richter. Mais Jésus, au moment où je te parle, à ce moment, Aber in diesem Moment, wo ich jetzt gerade spreche, Dieu te donne la possibilité. gibt Gott dir jetzt die Möglichkeit, Et cette possibilité qu'il te donne, und diese Möglichkeit, die er dir jetzt gibt, de l'accepter ou de ne pas accepter. Jesus, ihn selber zu akzeptieren oder vorbeizulaufen und ihn nicht zu akzeptieren. Mais mon conseil est celui-ci et mon souhait à Dieu pour que tu acceptes Jésus. Das Wort ist gekommen, sodass du Jesus Christus akzeptieren kannst, nehmen kannst. Parce que le jour où il viendra, Weil es wird der Tag kommen, il y a deux chemins. da sind zwei Wege. Le chemin qui mène vers la vie éternelle Das heißt, der Weg, der zum ewigen Leben geht, et le chemin qui mène vers l'enfer. und das heißt, der andere dunkle Weg, der in die Hölle geht. Viens à Jésus Komm zu Jesus, pour que tu ne puisses pas aller en enfer. sodass du nicht in die Hölle gehst. Viens à Jésus Komm zu Jesus, pour que tu puisses être avec lui. dass du mit ihm zusammen sein kannst. Viens à Jésus. Komm zu Jesus. Il est le prince de paix. Das heißt, er ist der Friede. Viens à Jésus. Komm zu Jesus. Il est le prince qui donne la joie. Er ist der Friede für er ist der Freude schenkt. Viens à Jésus. Komm zu Jesus. Il est celui qui délivre la personne. Er ist der dich befreien kann in Jesus Christus. Viens à Jésus Komm zu Jesus, pour que la paix de Dieu soit dans ta famille. so dass der Friede Gottes in deiner Familie sei. Voilà pourquoi nous sommes là pour te donner la paix. Deswegen sind wir hier, um dir den rechten Frieden La zu parole de Dieu déclare, geben. Das heißt, das Wort Gottes ils sont deklariert. beaux les pieds de ceux qui apportent la paix. Das heißt, er symbolisiert den Frieden. Nous vous donnons la paix. Er gibt uns den Frieden. Il frappe à ta porte. Er klopft an dein Il Herz. va te donner la joie Er wird dir die echte Frieden, Il die frappe Freude à ta geben. porte Er klopft an dein Herz, pour que toi tu puisses être sauvé. so dass du geheilt, dass du gerettet werden Que kannst. le Seigneur vous bénisse. Dass der Herr euch segne in Jesu Namen. Amen. Amen.